Und die Rohrleitungen wurden nicht direkt gelegt, die wurden quasi über mehrere Räume, über Ecken verlegt. Da waren keine Bögen drin, man hat das Ganze mit 90 Grad Winkeln verlegt. Und ich hatte, glaube ich, 1, 2, 3, 4, 5, mindestens 5 90 Grad Winkel, mit denen das Ganze verlegt wurde, was natürlich äußerst ungünstig ist. Warum ist das Ganze ungünstig? Ich weiß nicht, ob das alle wissen. Mit jedem 90 Grad Winkel, den ich einbaue, habe ich Strömungsverlust. Das heißt, es entsteht ein Gegendruck in der Leitung, weil das Wasser, was quasi durch die Rohrleitung strömt, quasi immer gegen einen Widerstand prallt, muss umgelenkt werden.